Ich wollte dir einen schönen Abend wünschen, eine gute Nacht und schlafe und träume schön. Und ich habe auch ein kleines Gute-Nacht-Gedicht für dich, damit du besser schlafen kannst. Mein kleiner Engel, schlaf nun ein, ich werde immer, immer bei dir sein. Egal ob nah, egal ob fern, es bleibt dabei, ich hab dich gern. Träume süß. Egal ob fern, es bleibt dabei, es bleibt dabei, es bleibt dabei, es bleibt dabei.